Hermann van Wien. Hinterm Rampenlicht. Über neue Projekte. Wenn ich eine Geschichte schreibe, weiss ich echt nicht, was das wird. Wird es ein Lied, wird es eine Geschichte, Buch, Film? Keine Ahnung. Über grosse Gefühle. Ja, meine Liebe tut ungefähr immer weh. Und über das, was noch kommt. Ich würde unwahrscheinlich gerne so alt werden, dass der Tod mich vergisst. Am Samstag bei ML Mona Lisa. Film? Keine Ahnung. Über grosse Gefühle. Ja, meine Liebe tut... Hermann van Wien. Hinterm Rampenlicht. Über neue Projekte. Wenn ich eine Geschichte schreibe, weiss ich echt nicht, was das wird. Wird es ein Lied, wird es eine Geschichte, Buch, gerne so alt werden, dass der Tod mich vergisst. Am Samstag bei... Ungefähr immer weh. Und über das, was noch kommt. Ich würde unwahrscheinlich...